Edgar schreibt, hi, mich würde interessieren, ob sich der Sound der DALI jetzt schon besser anhört oder eher weniger. Und zwar meint er die kleinen DALI Surround-Lautsprecher, die ich hier hinten angebracht habe. Ja, die klingen auf jeden Fall viel detailreicher. Ich hatte Avatar The Way of Water geschaut und man hat wirklich jeden Wassertropfen gehört. Der Klang ist wirklich sehr gut. Allerdings muss ich auch sagen, dass meine Teufel Ultima 20 ja immer da oben waren. Also sie sind ja immer noch da, die sind aber nicht angeschlossen. Das heißt, sie waren auch nie wirklich auf Ohrhöhe. Um das Ganze jetzt richtig zu vergleichen, müsste ich jetzt einen Ständer holen und die Lautsprecher, also die Ultima 20 nochmal anschließen und hier unten links und rechts hinstellen und das Ganze nochmal vergleichen. Dann würde ich vielleicht noch mehr den Unterschied merken, aber ich habe das Gefühl, es kommt auch einfach mehr Ton von hinten als vorher. Und ich hatte ja damals diese Wand da hinten zum Technikraum gar nicht gehabt und da hatte ich meine Ultima 20 auch auf Ohrhöhe hinten. Und wenn ich so zurückdenke, ist schon eine Weile her. Ich würde sagen, die DALI sind auf jeden Fall detailreicher. Die Ultima hatten nicht so viel, also nicht ins kleinste Detail. Wie gesagt, bei Avatar, jeden Wassertropfen, hast du das Gefühl, fliegt um dich rum. Also die Dinger sind echt klasse.